Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Ich bin Matthias und ich möchte euch heute den MSI Artemis 343 CQR Gaming Monitor in einem ausführlichen Review vorstellen. Der neue Gaming Monitor aus dem Hause MSI, der letztes Jahr im Dezember vorgestellt wurde, möchte ein immersives Zockerlebnis bieten. Dafür hat MSI mit so einigen Features ausgestattet. Hauptaugenmerk lag auf dem 34 Zoll großen UW QHD-VR-Panel mit 165 Hz und einer 1000R-Krümmung, die dem menschlichen Auge relativ nahe kommen soll. Die neueste Gaming-Monitor-Kreation aus dem Hause MSI kommt in einem ansprechend schicken Karton beim Kunden an. Im Karton befindet sich alles, was man direkt braucht, um loslegen zu können. Neben der üblichen Quick-Start-Guide, einer Garantiekarte, packt MSI ein HDMI und ein DisplayPort-Kabel für den Anschluss an die Grafikkarte mit ins Paket. Das USB-Kabel für die Upstream-Ports liegt dabei, das Maus-Bungee, auf das ich später nochmal zu sprechen komme, und eine Abdeckung für die Rückseite liegt auch im Karton. Ein bisschen Heimwerkergeschick ist dann dennoch gefragt, da der Monitor nicht vormontiert ankommt. So muss der Standfuß noch mittels einer Rennschraube und 4 Schrauben und einem Schraubenzieher mit dem Panel verbunden werden und dann kann es auch schon losgehen. Damit der 34 Zöller von MSI auch sicher auf dem Schreibtisch steht, ist der Standfuß doch recht ausladend. Mit 31 cm in der Tiefe und 63,5 cm in der Breite braucht er schon so ein bisschen Platz auf dem Schreibtisch, was man vorher vielleicht bedenken sollte, aber liefert einen soliden Stand für das große Panel. Aber der Standfuß überzeugt nicht nur durch seine hohe Verarbeitungsqualität, sondern ermöglicht auch einige Einstellmöglichkeiten für das Panel selbst. So lässt er das Panel 5 Grad nach vorne oder 20 Grad nach hinten kippen, bietet eine Drehfunktion zu 30 Grad zu jeder Seite und eine Höhenverstellbarkeit von 10 cm. All diese praktischen Einstellmöglichkeiten sind kinderleicht auszuführen, ohne großen Widerstand, sitzen aber sehr stabil in ihrer Position, die man gewählt hat, und runden den haptisch und optisch erstklassigen Eindruck des Standfußes ab. Anschlussseitig bringt der MSI Gaming Monitor alles so mit, was der moderne Gamer benötigt. Neben den für FreeSync Premium so wichtige DisplayPorts sind noch 2 HDMI-Eingänge und ein USB-Typ-C-Eingang für die Bildübertragung vorhanden. Des Weiteren findet man auf der Rückseite des Gaming-Monitors ein USB-Upstream und 2 USB-Downstream-Anschlüsse in der USB 3.2 Generation 1 Variante und einen Kopfhörereingang. Schade, dass MSI diese Anschlüsse so unpraktisch auf der Rückseite platziert. Hätte man sie seitlich ausgeführt, wäre der tägliche Umgang sicherlich deutlich einfacher gewesen. Für die Bedienung des Monitors hat MSI auf der Rückseite einen Joystick dem Nutzer zur Verfügung gestellt. Dieser lässt sich in 4 Richtungen drücken bzw. verfügt über eine Druckfunktion, die die ausgewählten Parameter in dem Menü dann bestätigen. Darüber befindet sich eine Makrotaste, die mit vordefinierten Presets ausgestattet werden kann, und abschließend unten der Power-Button, der den Monitor ausschaltet. Das Menü selbst ist in den MSI-typischen Farben Rot-Schwarz gehalten, sehr intuitiv aufgebaut, wirkt sehr übersichtlich und selbsterklärend in den einzelnen Punkten und gibt dem Gamer bzw. dem Nutzer viele Funktionen an die Hand, um sich das perfekte Bild selbst einzurichten. Als Besonderheit für die Steuerung bietet MSI die Software Gaming USD an. Damit lässt sich der Monitor alle Funktionen, die man über den Joystick bzw. über die Menüstruktur im Monitor selbst erreichen kann, auch über die Maus und Tastatur einstellen. Somit ist es viel einfacher für den Nutzer, damit umzugehen, Funktionen auszuprobieren, und das überzeugt auch im Alltag. Wo wir gerade beim Thema Software sind: Der Monitor besitzt auf der Rückseite, wie für so einen Gaming-Monitor mittlerweile ja so üblich, eine RGB-Beleuchtung, also ein MSI-Logo, welches beleuchtet werden kann, und 7 unterteilte Segmente. Dafür nutzt man dann aktuell das Dragon Center, wo diese Mystic Light Software mittlerweile integriert worden ist von MSI, und kann halt die Farben nach seinen Bedürfnissen anpassen. Damit der Gaming-Monitor sich auch das Wort Gaming im Namen wirklich verdient, packt MSI noch einen Maus-Bungee mit ins Paket, welcher rechts oder links unter dem Panel eingeklipst werden kann und somit das eventuell benutzte Kabel einer Maus deutlich besser führt über den Schreibtisch. Dazu gesellt sich noch ein Headset-Halter, der rechts am Panel durch Drücken herausfahren bzw. wieder reinfahren kann. Nicht die stabilste Konstruktion, aber erfüllt seinen Zweck.
Aber bei den Gaming-Features ist es nicht nur bei Äußerlichkeiten geblieben. MSI hat dem Monitor auch intern einige Gaming-Features mitgegeben, die man schon fast als Cheaten durchgehen lassen kann. Neben dem Optic Scope, welches die Mitte um ein Vielfaches vergrößert, definiert werden kann, genau wie groß der Radius sein soll, wie hoch die Vergrößerung sein soll, gibt es auch natürlich ein Crosshair, was eingeblendet werden kann. Falls der Ego-Shooter oder so kein Fadenkreuz besitzt, gibt es hier verschiedene vordefinierte Fadenkreuze, die man auswählen kann. Und eine Night Vision, die dunkle Bereiche deutlichst aufhält, sodass der Kontrast nicht unbedingt verloren geht. Das ist MSI echt gut gelungen, aber trotzdem dunkle Bereiche viel besser sichtbarer macht und so einen deutlichen Vorteil gegenüber anderen Mitspielern schafft. Das Zocken mit dem MSI Artemis 343 CQR macht im Alltag richtig Bock, muss ich sagen. Ist jetzt nicht das schnellste Panel, was halt für so ein VR-Panel üblich ist. Also er weist minimales Ghosting auf. Bei meinen Lieblingsspielen wie Ghost Recon Wildlands, Red Dead Redemption 2 oder Assassin's Creed Odyssey bzw. Valhalla spielt das nicht so eine große Rolle. Da reichen die 165 Hertz völlig aus. Das Ghosting fällt auch nicht so auf. Wer lieber im E-Sport-Bereich höchste Frameraten benötigt, sollte sich dann eher nach einem TN-Panel umschauen. Hier wäre der MSI vielleicht nicht die richtige Wahl. Das Bild ist aber über jeden Zweifel erhaben. Durch den hohen Kontrastwert überzeugt das VR-Panel völlig. Das Spielerlebnis ist durch die Krümmung sehr intensiv und man hat so ein richtiges Mittendrin statt nur dabei Gefühl. Die ganzen Features, die der Monitor zur Verfügung stellen, werten das alles noch ein wenig auf, auch wenn ich das persönlich nicht brauche. Aber quatschen kann man ja viel. Natürlich möchte ich meinen Test auch mit ein paar Testergebnissen untermauern und habe mir den 4K-Lag-Tester von Leo Bottner besorgt, um das Input-Lag des MSI Gaming Monitors zu messen. Und bin dort auf gute 9,1 bis 9,3 Millisekunden gekommen. Der Wert ergibt sich aus den 3 Messungen am linken Rand, oben, Mitte, unten, und dann bildet man einen Mittelwert. Gleichzeitig habe ich die testufo.com Seite besucht, und um den Ghosting-Effekt des Monitors etwas darzustellen, ich habe versucht, in ein Bild einzufangen, was ich jetzt in dieser Stelle hier einblende. Das Input-Lag ist für ein VR-Panel geht völlig in Ordnung, ist ein schnelles Panel, was für die meisten Games ausreichen sollte. Das Ghosting, was das VR-Panel aufzeigt, ist so typisch in dieser Klasse. Das lässt sich leider technisch nicht vermeiden, weil diese VR-Panels meist immer etwas langsamer sind als ihre TN-Pendanten zum Beispiel. Aber für meine Zwecke und als Allround-Gaming-Monitor geht es noch völlig in Ordnung, und wer halt E-Sport betreibt, im professionellen Bereich, sollte sich sowieso dann eher bei den TN-Panels umschauen. Um die Bildqualität darzustellen, habe ich einen X-Rite i1 Kolorimeter benutzt, um die Farbraumabdeckung, Helligkeitsverteilung, die maximale Helligkeit bzw. den Kontrastumfang darzustellen. Hier zeigt das VR-Panel des MSI-Monitors seine wahren Stärken. Wie man sieht, ist die maximale Helligkeit mit 343 CD auf Quadratmeter völlig ausreichend. Für jeden Alltagsbetrieb, ob nun einen hellen Raum oder im dunklen Zimmer, Leuchtstärke ist auf jeden Fall genug vorhanden, genauso wie der Kontrastumfang. Gerade die Stärke eines VR-Panels mit 3400 knapp schieß mich tot zu 1. Dazu kommt eine Leuchtdichte im schwarzen Bereich, die sehr gering ist, was wieder für das VR-Panel spricht, dass wirklich schwarz auch schwarz ist. Also ein sehr kontraststarker Monitor einfach, der auch Spaß macht. Auch bei der Helligkeitsverteilung sieht es gut aus. Wir haben maximale Abweichungen zur Mitte hin von 9%. Die Ränder weisen aber teilweise auch sogar 0% auf. Also wirklich ein sauberer, homogenes Bild, was dargestellt wird. MSI bewirbt, dass der Monitor knapp 117% schafft, im sRGB-Bereich abzudecken. Es gibt auch im Monitor einen sRGB-Modus, der genau sich an diesen Bereich richtet. Ob man jetzt Bildbearbeitung oder Videobearbeitung mit so einem stark gekrümmten Display machen möchte, sei mal dahingestellt. Aber auch das kann er. Der sRGB-Bereich wird abgedeckt, wie man auf den Bildern sehen kann.
Qualitätstechnisch spielt der MSI Artemis 343 CQR ganz vorne auf jeden Fall mit. Aber nicht nur für PC-Spieler ist der Monitor interessant, sondern auch Freunde von Konsolen kommen auf ihre Kosten. Da die PlayStation 5 zum Beispiel die Auflösung eines UW-QHD-Monitors nicht unterstützt, halt nur ein 4K-Signal ausgibt, aber der Monitor mit 4K eigentlich nicht umgehen kann, dachte sich MSI, wir verarbeiten das Signal intern runter auf ein Full HD, also 2K-Signal, und können es dann trotzdem so darstellen mit HDR-Unterstützung. Das funktioniert auch super und durch diese HDMI CEC-Erkennung startet der Monitor auch automatisch, sobald man seine PlayStation anschaltet. Ganz gut gelöst von MSI. Mich hat der Gaming-Monitor aus dem Hause MSI überzeugt. Das schnelle und kontrastreiche Display, die vielen Gaming-Features und die wertige Verarbeitung sprechen einfach für sich. Alle technischen Daten und unsere Messergebnisse könnt ihr im Testbericht auf unserer Webseite nachlesen. Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Hat dir das Video gefallen, freuen wir uns über einen Daumen hoch oder ein Abo, das du da lässt. Für Anregungen oder Kritik nutze gerne die Kommentarfunktion. Und so bleibt nur noch zu sagen, passt auf euch auf und bis zum nächsten Video. Macht's gut.